Yes, there you go. I know a little German. He's standing next to me. But he wanted an aeroplane that was just pure fun, real fun to fly. And that's why he designed this, because it's both. It's very pretty, very elegant, very aerobatic, but just such a lot of fun, very pleasant. Ist Vizepräsident der TRESCAL Group. Dieses Unternehmen beschäftigt sich weltweit mit der Kalibrierung von Messwerkzeugen, sowohl im mechanischen, im physikalischen als auch im elektrischen Bereich, als auch mit der Wartung von Testequipment in der Luftfahrt. In über 21 Ländern der Welt ist es am Start, in Europa, Nordafrika, Asien, Südamerika und den Vereinigten Staaten. Auch in Deutschland gibt es 10 Laboratorien von TRESCAL, ein Unternehmen, das mit 2300 Angestellten in 180 Laboratorien über 35.000 Kunden jedes Jahr mit 1,8 Millionen Kalibrierungsservices betreut. Jean-Marc vertritt hier das deutsche Laboratorium, ist mit dem Flugzeug aber nicht nur auf der ILA zu Gast, sondern hat auch schon in Hamburg, in Paris oder in Marrakesch mit dem Flugzeug die Firma TRESCAL vertreten. Well, delightful little aeroplane. This one in particular was built in 1989 by Jean-Marc, who not only is the pilot and owner, he's also the vice president of TRESCAL. The aircraft appearing in their colour scheme because TRESCAL are here at ILA. They're a global player in calibration services, providing verification, repair and calibration of measurement instruments in physical, electronic and mechanical domains. They're partners with many of the largest aerospace companies in the world and have operations in 21 countries throughout Europe, North Africa, Asia, South America and the USA. With over 180 calibration laboratories worldwide and 2,300 employees, they perform over 1,800,000 calibration operations annually. Now the reason they're here is because Jean-Marc wanted to represent the German branch of the TRESCAL Group, which has over 10 calibration laboratories in the country. He's also displayed the aircraft in Paris, Farnborough, Marrakesh, and you can meet him and the team, the aircraft at the end of his display. Throughout the show you can meet them at their stand in Hall 2 of stand number 226. Können Sie ihn sowohl im 3D-Display an seinem Flugzeug treffen, als auch am Stand der TRESCAL Group in der Halle 2, Stand 226. Vielleicht noch was zur Auslegung des Flugzeuges. Mit 2 Mann Besatzung möglich, Tandem-Anordnung der Sitze. Wer genau hinguckt, sieht auch, dass von hinten geflogen wird, wie das bei vielen Flugzeugen mit Heckradauslegung der Fall ist, zur Gewährleistung der Stabilität und Steuerbarkeit entsprechend der Beladung des Flugzeuges. Und wir werden dann auch im Landeanflug sehen, dass er entsprechende Manöver durchführt, um die Sicht nach vorne zu verbessern, indem er einen Seitengleitflug macht im Landeanflug und beim Rollen dann auch entsprechend Zickzacklinien rollt, weil er nach der Landung mit gehobenem Bug, mit gesenkt, also schon mit Rollen, nicht an der Rolling nach vorne sehen kann, sondern seitlich und vorbeischauen und das macht man am besten durch Rollen mit Zickzacklinien. Jean-Marc bringing the Starduster 300 into lab, and he likes to perform what he calls a 1960s style aerobatic display, not the hard-edge competition aerobatics of aircraft like the SA300 we saw earlier with Uwe Wendt, but something much gentler, much more old school.